Wenn ein Mensch geboren wird, so liegen drei Lebensmöglichkeiten vor ihm. Gehst du nach rechts, fressen dich die Wölfe. Gehst du nach links, frisst du die Wölfe. Gehst du geradeaus, frisst du dich selbst. Der Herrgott ist geduldig und bestraft mich nicht. Zum Sterben ist es noch ein ganz bisschen zu früh dazu, also bei allen, ne? Aus seinen Augen spritzte der Champagner, den er und seine Kumpane früher auf Kosten derer getrunken haben, die sich von Spreu und Spelzen ernähren müssen. Ulla! Heiß in Russland, ne? Kommt, Frau Gänze, trinken wir! Ferdedieb, Parasit und Mörder. Wir sterben doch sowieso denn nicht. Wozu dann noch so eine Boshaftigkeit? Das erstaunt dich nicht. Ich bin ein ganz normaler Mensch. Nur du hast eine so entzückende Tochter zeugen können. Vornehm, gerecht, edel. Im Allgemeinen geht es mir sehr erträglich. Um sie, was machen sie? Mit dir will ich nichts zu tun haben, du bist ein schlechter Mensch. Du hast mir versprochen, mich nicht auszufragen. Zusammenschlagen? Dass er sein Leben lang daran denkt? Aber spielen wir nicht miteinander. Unsere Beziehung hat ein besseres Schicksal verdammt. Lebt sie wohl! Lebt sie wohl! Lebt sie wohl! Vielleicht werden sie mich irgendwann einmal verstehen. Ich habe dich mehr geliebt als alles auf der Welt. Ich grüße dich! Neues Leben! Ausruhen will ich! Mich vergessen! Sonst nichts! Wer hat dir eigentlich das Recht gegeben, deine einzigen Klauen in fremde Herzen zu jagen, ha? Deine Rücksichtslosigkeit ist wirklich maßlos! Aber du bist klüger als ich! Also mach, stell mich doch auf die Füße! Aber schnell, sonst verliert ich den Verstand! Ich werde dich dahin bringen, wo nichts ist! Ach! Du hast unser Leben zerstört, das holst du nie mehr zurück! Sie sind genauso ein schädlicher Mensch wie ich! Alle sind schuld! Los! Los! Alle haben Leidenschaften! Oh Gott, das fällt lauer! Niemand ist stark genug! Kass euch! Alle! Ihr seid alles! Gemeine Schweine!